Kiss, Marry, Kill. Das Format, das hier auf YouTube sehr gut läuft, das ist unglaublich gut. Also jetzt muss ich sagen, muss ich die Brille anlegen, weil, wenn es um ein so ein Format geht, da muss ich wirklich meine Joker-Brille anlegen, weil da kenne ich nicht gar kein Pardon, gar keine Witze. Da muss ich wirklich Nicht einfach random mit irgendwelchen Menschen, sondern mit Schweizer YouTuber und halt auch noch Sänger, weil es halt leider nicht Aha, Schweizer YouTuber? Machen wir auch gerade mit. So Kiss, Marry, verschiedene Kill machen wir YouTuber. mit, oder was? Und jetzt kommt das Lustige: Sie kennt praktisch keinen wirklich. Also so ein bisschen, vielleicht so ein Adi, Marc und Can kennt sie vielleicht so ein bisschen. Aber das kennt sie wirklich so niemand. Und das ist lustig, weil dann tut sie so ein bisschen vom Aussehen dann bewerten. Und Oh, überdecke ihr Gesicht da. So, jetzt ist gut. Sehr. Nein, und ich einfach dann halt, weil ich die Leute eigentlich so ein bisschen kenne. Und dann ich so ein bisschen so bewerten. Und das könnte, glaube ich, recht lustig werden. Und ich will gar nicht so viel labern, sondern wir fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Heute geht nichts. Nichts funktioniert heute. So, ich könnte die Katze haben. Man hört die Kamera nicht. Danke vielmals. Schnell, Eliano. Man hört die Kamera nicht. Danke vielmals, Digga. Merci für die Input auch noch an der Stelle. Also, was würde ich hier sagen? Der Adi würde ich wahrscheinlich hundertprozentig würde ich den Adi marryen. Heiraten. Das Leben mit ihm verbringen, würde ich machen. Und nein, kommen wir zu den anderen beiden. Ein Kuss auf die Nuss würde ich wahrscheinlich schon immer Ramin geben, oder? Man muss fast im Ramin den Kuss da lassen. Ich glaube schon. Im Ramin den Kuss da lassen und der Jul leider Gottes. Das heisst jetzt nichts. Das heisst jetzt nichts. Aber der Jul leider Gottes umbringen. Genau so ist es. Ich glaube, umbringen würde ich den Julian, weil er ist blond. Ich bin jetzt mal oberflächlich und ich kenne den nicht. Und deswegen, ja, und küssen würde ich den Rami. Und heiraten den Adi, weil ich ihn einfach kenne und seine Videos schaue. Also lustig, ich mache genau das Gleiche. Ich kenne den Adi also halt persönlich und darum könnte ich mir, also das ist jetzt voll dumm, aber ich könnte mir meistens vorstellen, ihn zu heiraten. Und dann den Ramin, weil Sie ist genau gleich wie ich sehe. Sie ist genau gleich wie ich ich auch eher so ein bisschen der Typ bin, zum für Braunhaarige so. Und dann der Julian. Kuss geht auch an dich, Julian, falls du das schaust. Lionel, Joshua und Flavia Stucki. Also der Lionel. Der Lionel, einfach der Lionel heiraten, weil wenn ich den Lionel heirate, dann muss ich im Leben wahrscheinlich nicht viel anders machen, als einfach nur den hier machen. Nichts, weil der hat sein Leben im Griff, wie kein zweiter. Zum Glück ist die Facecam nicht im Weg. Ei, Mann. Der Stucki, der Joshua, der muss Joshua kill. Kill. Joshua, alles easy. Raus. Raus mit dir, Digga. Und ja, beim Lionel hätte ich das Leben lang Geox atmende Schuhe. Geil. Und der Stucki würde nicht küssen, obwohl ich eigentlich absolut keinen Bock habe, den Stucki zu küssen. Ich bin mir eigentlich nur sicher, dass der Lionel würde heiraten. Das ist eigentlich alles. Ich bin jetzt, der Lionel sieht besser aus als der Flavia Stucki, aber der Lionel hat mir zu fest so ein bisschen. Ich habe keine Ahnung von Politik, okay? Und ich habe das Gefühl, ich wäre mega überfordert, wenn ich ihn heirate. Darum würde ich den Lionel küssen, den Joshua würde ich umbringen, weil er, ich glaube, auch ein bisschen zu jung wäre für mich. Und Stucki, dich würde ich heiraten, weil, keine Ahnung, ich würde jeden Abend dann Zöpfchen machen. Nein, ich weiß auch nicht. Ich würde auch den Joshua umbringen und den Stucki ihm würde ich ein Küsschen geben und den Lionel würde ich heiraten, weil er braun ist. Oh, dass es noch kurz gesagt ist, das soll absolut nichts bedeuten. Wir machen das Spiel einfach, von dem her, ja. Nehmen Sie mit viel Humor und. Nein, das ist doch wirklich da, zum ernst genommen kommen und wirklich zu sagen, ja, der wird nicht wirklich einmal einfach wegflexen. Can, Adi und Marc. Can Adima! Oh mein Gott, ey Leute. Ich glaube, das ist das Schwierigste. Vor allem, das ist erstens das Schwierigste und zweitens das, was ich am meisten wissen wollte. Ich habe ja auf Insta die Umfrage gemacht und etwa Das, was am meisten wollen wissen! Gut. Ich bin nicht dabei. Gut, also. Dann muss ich auch hier auch nicht mehr streamen, ganz ehrlich. Ganz ehrlich. So, ich habe mich beruhigt. 50% ist nur Can, Adi, Marc gestanden. Okay, aber ich weiß es. Okay, dann sag du mal. Can, Adi, Mark, wer würde ich killen? Das ist schwer. Das ist schwer. Aber Mark, auf dem Bild, ganz ehrlich, auf dem Bild sieht er auch absolut verkifft aus. Auf dem Bild, schlechtes Bild, nicht gut. Also. Ah, schwer, es ist wirklich schwer. Mann! Ich könnte nicht aussuchen, jemanden, wo ich am liebsten habe oder weniger liebsten. Ich sage jetzt einfach: Can heiraten, Mark Kuss und Adi töten. Okay, es ist doch. Oh, Nein, auch nicht. Es könnte alle gleichzeitig getötet kommen. Ich würde alle heiraten und allen würde ich ein Küsschen auf das Nüssli geben. Ich weiß nicht, wer umbringen. Ich würde den Mark umbringen, weil ich nicht so krass auf seine Videos schaue. Was? La Rush! La Rush! Ganz ehrlich, ich schaue nicht so krass oft seine Videos. Ah nein, stimmt, das ist ja normal, er macht ja auch keine Videos. Er macht ja auch keine Videos, das ist kein Problem, das ist normal. Und Can ein Küsschen geben und den Adi wieder heiraten, weil ich bin hübsch. Adi? Nein. Ich würde den Can heiraten, weil er ist einfach ein netter, wirklich. Ah ja, der Can, nett. Nett. Sympathisch. Sympathisch, der Can, ah ja. Man kann sich unterhalten, oder? So. Keiner Flüge etwas zu tun. Den Mark würde ich küssen, weil er absolut viele Abonnenten hat. Da könnte ich ein bisschen profitieren. Und dann würde ich in dem Sinne dann einfach Adi umbringen. Aber ich kann euch gleich gerne Adi, von dem her. Also, jetzt kommen die Sänger. Und zwar der Luca Hänni. Der Luca Hänni. Ihn kennst du. Dann der Nemo und der Mark Sway. Der Nemo sieht aus wie so eine Pizzaiolo, so eine Pizza, arbeitslose Pizzaiolo. Der Nemo direkt töten. Nemo mit seinem Quadratkopf. Das ist gar nichts. Der Mark Sway, Mark Sway, absolute Legende. Wie ist das Lied schon nochmal? Du bist auch nur ein Mensch aus Knochen und Fleisch, die Legenden, Alter. Ganz ehrlich, der Mark Sway, dem würde ich einen Kuss geben und der Luca Hänni heiraten. Einfach so. Da kann ich auch eher, ehrlich gesagt, wegen dem Aussehen bewerten, weil ich kenne die jetzt auch nicht persönlich, außer halt ihre Musik, aber ich finde jetzt da, würde ich jetzt nicht jemanden heiraten, weil er gute Musik macht. So. Ich würde den Luca heiraten, den Mark Sway küssen, oder? Und ich würde den Nemo umbringen. Der Nemo, was für eine Legende, Alter. Mit seinem Schnützli. Okay, ich habe es genau gleich. Schon? Ja. Ich bin nicht ganz sicher, wer ich jetzt umbringen, den Nemo oder den Mark Sway. Keine Ahnung. Nein, ich würde Nemo umbringen. Weil der andere, wie heißt der nochmal? Mark Sway. Ja, er She got me dirty dancing. Genau so geht das Lied. ist ein bisschen so dunkelhäutig, also ein bisschen braun und ich mag das. Okay, Can, Sedi und Lionel. Can, Sedi Ah, das ist mein und Lionel. Bruder gemeint. Ja, Oh mein Gott. okay. Oh, das ist jetzt so schwierig. Weißt du, ich meine, ich will meinen Bruder ja nicht umbringen, aber ich will ihn jetzt auch nicht heiraten. Das da ist eine gute Szene. Oh mein Gott! Oh mein Gott, okay, also. Ich würde den Lionel umbringen. Das ist eine gute Szene, da kommt gerade eine gute Szene. Warte schnell, da muss ich schnell Ihnen etwas vorbereiten hier. Und zwar. Sedi ein Küsschen geben und den Can heiraten. Also ich würde hier wahrscheinlich auch mit der Can heiraten. Pff, Sedi, Kuss auf die Nuss und mal der Lionel. Raus, Digga. Ich glaube, ich will es auch so machen, ich würde wieder den Can heiraten. Meinen Bruder will ich nicht heiraten und auch nicht umbringen, von dem her will ich einfach meinen Bruder küssen. Mein Brüder küssen. Da muss ich aber einmal komplett los. Ich gehe jetzt direkt einmal, ja, ich gehe mich jetzt mal abregen, einfach mal die Aussage setzen, lassen sacken. Sedi ein Küsschen geben und den Can heiraten. Ich glaube, ich will es auch so machen, ich würde wieder den Can heiraten. Meinen Bruder will ich nicht heiraten und auch nicht umbringen, von dem her will ich einfach meinen Bruder küssen. Und der Ja, Jetzt das ist Küsschen jetzt gewesen, die Aussage. Das war's komplett, meine Damen und Herren. Schön, seid ihr alle mit am Start gewesen. Es war ein guter Stream gewesen, hat mir wirklich sehr gut gefallen. Kuss geht raus an den Sedi. Ja komm, wie viel Mal jetzt schon los müssen in dem Stream, ich weiß es auch nicht. Ich weiß es wirklich auch nicht. Und hier übrigens, man kennt ihn, in der Tennishose bin ich noch equipped. So, also. Ich muss Brille um mich anlegen, unbedingt, sonst bin ich nicht geschützt. Also das Nächste. Der Seppli MC, der Daniel Paris und der Lozi. Der Lozi TV, Alter! Also, alle drei, alle drei, alle drei. Weg mit den Bruder, Digga, raus! Nee, die alle drei, da kann ich mir gar nicht vorstellen mit den drei. TV. Kennst du irgendjemanden von denen? Nein. Okay. Ich glaube, ich würde Lozi TV heiraten. Daniel Paris würde ich küssen und den Seppli MC würde ich umbringen. Ah, ich glaube, ich auch. Michito, Elia und Can. Michito, Elia und Can. Ah, eben, da ist schon mit der Can heiraten, der Michito raus und der Elia ein Kuss, auch wenn er mich vorhin komplett verarscht hat am Telefon, das Arschloch. Also ich glaube, ich will wieder den Can heiraten. Der Michito ist halt viel älter als ich. Aber ich würde, glaube, den Michito küssen. Und bei Michito wäre es vor allem eher so ein bisschen ein Brüderkuss. Und dann will ich halt Elia wieder umbringen. Sorry Elia, ich hätte dich gleich gerne. Ich glaube, ich würde es genau gleich machen. Ich hätte dich auch gern. Nein, kann ich nicht, aber ja. Man hat immer so schlecht. Larash, ganz ehrlich, du musst doch einfach mal die Schweizer Szene ein bisschen besser kennenlernen, oder? Puh, Digga. Das Gewissen, wenn man den und den umbringt. Also man kennt ihn nicht, aber irgendwie. Ach. Okay, Stefan Büsser, André Ragettli. Genau, und der Gabirano. Ich kenne nur den Gabirano. Gabirano töten, Büssi heiraten, einfach Büssi, oder? Büssi, sympathisch, man kann sich unterhalten. Und der andere, Andrea, Kuss. Kuss auf die Nuss. Für den André Ragettli heiraten, den Gabirano küssen und den Stefan Büsser umbringen. Ich auch. Weil wir immer das Gleiche, langweilig. Ich einfach den gleichen Aber Geschmack. ja, also ich kenne persönlich, also richtig geredet, habe ich mit dem André Ragettli eigentlich, mit dem Gabirano habe ich schon geredet und den Stefan Büsser kenne ich einfach so, wir haben noch nie miteinander geredet. Aber ich finde den André Ragettli einen mega sympathischen, von dem her will ich ihn heiraten. Den Gabirano küssen, obwohl der ist ein, du musst so richtige Leiterin Sympathisch, man kann sich unterhalten. Schrieb bei mir im Kommentar: Mit Reaction Streams mit lustiger Brille bist du echt Trendsetter. Danke vielmals an der Stelle. Aber stimmt schon, stimmt schon. Also die Lippen kommen. Ich bin 1,55. Und Stefan Büsser ist auch mega sympathisch, aber er ist halt fast ein bisschen zu alt und von dem her würde ich dann ihn umbringen. Dann haben wir Lersu, Sayan und Milo. Was? Milo? Oh. Das wird auch spannend. Okay, ich tue den Milo heiraten, den Sayan umbringen und den Lersu küssen. Ja, ich auch. Kennt ihr den hier? Ein Mann fürs Leben. Gut, das ist alles. Ja, ist gut. Ich kenne, glaube, ich kenne fast den Milo am besten. Obwohl ich den Milo jetzt auch nicht mega gut kenne. Der Lersu ist ein bisschen mehr mein Typ als der Sayan. Gut, das wäre schon das Letzte gewesen, oh mein Gott! Ich muss sagen, ich habe es mega schwierig gefunden, vor allem Ich hätte mir gekillt, der Lersu geküsst und der Sayan geheiratet. Genau also so. bei Kollegen gewesen. Der verlegene Boss. Ja, da bin ich gerade komplett. Aber das Bild, ganz ehrlich, Nati. Was ist das für ein Bild gewesen? Oh? Ei, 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 ei. Ich bin doch kostenlos, wenn ich keine Abonniert mich noch kostenlos, abonniert doch meinen Kanal kostenlos und gebt dem Livestream ein Like, das brauche ich nämlich. Erstmal ein Like da lassen. Kuss geht raus. So. Is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one.